Die letzten, die zu mir gesprochen haben, sind nun auch verstummt. Immer wieder haben sie zu mir gesprochen. Über ihre Stadt, über ihre Revolution, über das Scheitern, über das Glück, über die, die alles wollten und die nichts verstanden haben. Einer sagte, Ideen können nicht erschossen werden. Und heute? Aus den Gräbern hört man keine Stimmen mehr. Außer die des Jungen, viel zu jung, um zu sterben. Er flüstert mir zu. Du musst tiefer graben, um uns zu flirten. Musik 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 Musik